Hallo, hallo, ich bin Shanta, ich der große Shambona, ich fahr mit dem Auto spazieren, ja, da hält mich kein Kieber auf, sogar, und sagt, mein lieber Freund, die Einfahre ist dumm, die schaut in die Nummer davon rein, das kostet ja auch Geld. Soll ich mein Gott, mein Gott, na, der hat mir das so bestellt, ja, ja, und das genehmigt auch so gut, soll ich da trotzdem zahlen, ja, ja, ja. Soll ich mein Gott, na, was will ich denn da haben, ja, ja, da wird mich sicher schröpfen, ja, dann fahr ich lieber weg, ach, ja, und der Kieber fahrt weit in mir noch, ach, ja, und ich fahr durch die Gegend so, und fahr wie er wieder, ja, dann irgendwann, schnell steh ich am Mann an, und da kommt der Kieber an, und dann sagt, mein lieber Mann, jetzt kommt noch viel mehr denn noch dazu. Sag, ja, das hat mir schon gedacht, Nino, was kostet die ganze Sache, ja, na ja, der Führerschein ist ja weg sowieso, jetzt kann ich spazieren gehen, ja, zu Fuß, zu Fuß, na wirklich, ja, das ist mir eine schöne Zeit, ja, ja, zu Fuß gehen ist sowieso, viel besser als mein Auto fahren, ja, seit deren Zeit, halt mich keiner auf, ja, und sagt, mein Gott, die Nummer darf ich verstanden, kostet viel Geld, sag, ich brauche keine, ja, zu Fuß brauche keine Nummer darf ich, ja, das wissen sie ja sowieso, auf Wiederschauen, das war so.